aufpressen, im Ernst, dass ein Mann die gesamte United Arms aufhalten kann? Ich werde ihm den Staub schicken, der von dir übrig bleibt. Na dann kommt mal her. Na dann kommt mal her. Oh, was ist denn das? Jetzt gibt's doch tatsächlich mal en Bossfight. Niemand kann die United Arms aufhalten. Wo ist denn der? Da unten ist der Clown. Dreckig. Wie schmeckt dir das? Wo ist denn der immer? Der flitzt da irgendwo da oben umeinander. Was ist denn da? So, das ist jetzt aber ein lästiger Bossfight. Wo ist denn der? So, fällt der jetzt einmal um? war der jetzt aber nicht, oder? Da ist er wieder. Oh, was hat man für die wieder? Müssen wir gut treffen. Ihr Versager! Ich hab Wichtigeres zu tun, als Ratten zu jagen! Korven hat den direkten Zugang zum Hafen versperrt. Versuch da irgendwie rauszukommen. Ich werde dir einen anderen Weg zum Hafen suchen. Was war denn das? So, da geht's auße, anscheinend. Level 3. Mal schauen, was uns in Level 3 erwartet. Okay, Jack. Korven hat die gesamte United Arms in Alarmbereitschaft versetzt. Vor dir liegt die alte Kantine. Da musst du durch. Die alte Kantine. Aufhalten, eliminieren. Wo? Oh. Oh, dramatischer Tod. Jetzt können wir Level 3 nochmal von vorn spielen. Jetzt wird's ja doch noch irgendwie eine Herausforderung. Und dann die Jeanne, jawohl. Na, jetzt können wir noch. Muss durchbrechen. Oh, jetzt haben wir eine Schrotflinte. Und das mit zwei Kugeln. So, wo gehen wir jetzt hin? Weiß nicht. Am Ende des Gangs ist ein Fahrstuhl. Er führt dich zum Hafen. So. Der hat ein drittes Nasenloch jetzt. der Aufzug? Verdammt, Jack, sie haben den ganzen Bereich abgeriegelt. Der einzige Ausgang ist eine alte Luftschleuse im Überwachungsraum der Zentrifuge. Es ist ein Hochsicherheitsbereich, aber du musst da durch. Und Jack, halt den Kopf. Keine Panik, der Jack macht es so. Irgendwie. Die Nutzung von Waffen kann das diamagnetische Schild des Kerns beschädigen. Schildstatus runter auf 64 %. So, dürfen wir da nimmer schießen drin? Die schießen mit den Dinger. Das haben wir wieder irgendwo. Da haben wir's. Ach, die schießen auch mit den normalen Kanonen. Dann machen wir wieder so. Doch. Brauchen wir dringend ein Medikit. Wo sind sie denn? Ja, laden wir. Hat nicht ganz so hingehaut. Ja, was ist denn das?